Hhhhhmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmm Ich kriege einen neuen Haus! Ha! Ich werde ja sowieso keinen! La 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 laa! Ha! Okay Ich meine das Ding würde ja nicht geschehen! Ich nehm's doch einfach! Dung, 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 dung. Endlich bin ich ganz allein. Der Muskelmau. Was? Warum prügelt ihr Helden mich immer wieder alle? Das ist es. Ich mache dich fertig. Au! Dung, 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 dung. Dung, dung, dung. A-choo, a-choo, a-choo. A-choo! A-choo! Nun. Nun Nun Ah Ah Jetzt nehm ich auch ein Ein fertiger Wut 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 Ha Soviel zum Trematur gewonnen Spiderman Jetzt wird es Zeit Für meine Wunde Tch Ach wirklich Moment Was willst du von J Wer Bist du und warum siehst du aus wie Venom Ich Bin Venom Bertl Du bist Bertl von der Köhle Hab ich recht Exakt Und Ich hab Dasselbe Ziel wie du Waffe anzieht Ich will Karl Von der Köflacher Parade Tod Haben Mir geht es jetzt nicht um Karl Sondern um diesen Neuen Spiderman Der neue Spiderman Ist Karl von der Köflacher Parade Was Ja Ja dieser dämliche Boden Da fällt man ja immer um Nun Ach das kann es doch nicht sein Dass ich da immer wieder umfall Weißt du was Jetzt geh ich daher Es reicht mir Ich will doch nicht immer vor den Umkrippen Du meinst Ich komm schon Nun Hast du Interesse Und ob ich Die hab Dieser Spinnenhäck soll büßen Und Sie Sie Die Bis zum nächsten Mal.